zeigen, was die Deutschen zum Beispiel über die Leute von der ganzen Welt hier leben. Und die schreiben zum Beispiel eine sehr, sehr gute Sache. Und das wäre das. Diskriminierung und Gewalt. So, das heißt, in Deutschland ist jeder ist gleich und jeder hat gleiche Menschenrechte und haben Sie kurz Zeit? Eine Minute? So, das finde ich sehr, sehr stark, was die haben hier bei La Plata gemacht, Diskriminierung und Gewalt. Hier in Deutschland ist ein demokratisches Land und hier in Deutschland ist jeder Mensch gleich. Ich lebe seit 35 Jahren in Deutschland. Ich habe bis jetzt nie ein Problem gehabt und egal wo bin ich hingegangen, habe ich immer Recht gehabt. Ich bin immer behandelt worden wie ein gleicher deutscher Mensch. Neben mir steht ein junger Mann und ich möchte gerne mal so ihn fragen. Ich finde das sehr, sehr gut und sehr, sehr toll, diese Plakate. Also ich möchte halt immer noch Aufmerksamkeit zu schaffen, weil es gibt halt trotzdem immer noch Diskriminierung, obwohl Deutschland ja ein freies, demokratisches Land ist, wie gesagt. Genau, aber es gibt immer noch tatsächlich Diskriminierung, gerade für Minderheiten, auch die werden das bestimmt erlebt haben. So erlebt Nein, habe ich nicht erlebt. Ist wirklich Glück, weil es gibt halt viele, die trotzdem noch, aber wir versuchen halt mit dieser Veranstaltung einfach ein Bewusstsein dafür zu schaffen, dass wir gemeinsam halt bunt sind, vielfältig sind. Gerade Frankfurt ist eine wunderbare Stadt, so vielfältige Religionen, Konfessionen, Hautfarben und halt auch sexuelle und geschlechtliche Identitäten halt zusammenbringen. Und das also ist wie toll. gesagt, ich bin sehr, sehr zufrieden. Ich bin hier seit 35 Jahren und meine Kinder sind hier geboren und ich bin ein erfolgreicher Geschäftsmann und ich habe sehr, sehr viel erreicht hier in Deutschland und ich habe nie eine Beschwerde gehabt hier in deutschen Behörden oder deutsche Polizei oder deutsche Gerichte. Ich würde sagen, Deutschland ist das beste Land von der ganzen Welt. Also ich werde niemals sagen, zum Beispiel Deutschland ist schlecht, weil das meine zweite Heimat ist und hier ist alles Freiheit und Demokratie. Danke. Deutschland! Deutschland! Wunderbar.